Einen Blonden brauch ich. Wart einmal. Bleiben die von wieder dabei. Alter, der verbindt sich doch. Was ist denn da hier? Da jeweils zwei Stück, gell? Oder möchtest du vielleicht, wart einmal. Fire Pit. Der aus Eisen. Macht die denn nicht hin, ne? Leafy Autobahn. Da kommt der Wüterich. Der haut gern zu. Ja, Baby, ist ja gut. Die ganze Zeit hat sie sich nicht gemeldet, gell? Nicht flirten mit da und da. Hey Mutter, was ist denn das da? Hat er das gesehen? Der pusht doch. Bei der Münze lassen wir da. Und da war erfordert Eisenslabs. Fire Pit, der normale, gell? Wie schauen die aus? Jetzt hab ich, oh Gott. Oh Scheiße, Mann. Bumm, die Bude brennt. Und das geht? Oh Gott, was hab ich gemacht? Was ist das Ding? Hey, wenn ich den auf Stroh platziere, dann brennt das ab. Guter Plan gewesen. Also, Buam, es ist Zeit für einen neuen Boden, tät ich sagen. Ja, der Grundgütiger. Bedeutet, es gibt einen feuerfesten Boden. So, dann nehmen wir dann, was wir denn hier? Was möchten wir haben? Kein Wohl, das ist ja Holz. Hallo Kisten, wie schaut's denn aus? Was hast denn du noch? Ist was übrig? Yellow Adobe, mit den haben. Der brennt zumindest nicht. Bleib der Fabi. Und, was sagst denn? Wobei, ich bin ein bissel schäbig. Obsidian Floor. Bedrock Wall. Aber Bedrock? Nein. Doch, haben wir schon. Ich sag dir, wir nehmen Bedrock. Er brennt zumindest nicht ab. Aber was kann ich da sagen? In meiner ganzen Zeit, in der ich Quake Wars gespielt hab, ist mir noch nie was abbrennt. War das erste Mal, gell? Im Grunde hab ich gewusst, dass es bei Minecraft geht. Bei der Bedrock, wie ist er? Nicht verzagen, her damit. Und da brennt er nimmer, gell? Ich bin gewundert. Da soll mal was passieren, wenn ich den auf einem Baum platziere. Den Firepit. Brennt dann der Baum ab? Ja, Mann, eigentlich wollt ich was Schönes bauen. Dabei muss ich mein Lager renovieren. Aber Buam, heut hat er mal ein Lager. Ja, pass mal auf. Ein einsamer Baum. Welcher muss weg? Ja, schön, ist ja gut. Geh mit Ihrer Flirterei. Die Baum da, stören die? Jetzt, wenn ich den Firepit da drauf platziere. Brennt der Baum ab? Nein. Warum denn nicht? Vielleicht hat er eine Allergie gehabt gegen mein Lager. Du, Kumpel, wart einmal. Tu mir die Bladel her. Möcht ich ausprobieren. Meine geschredderten Bladel. Freunde, festhalten. Experimentierstunde. Pass auf, das war der Boden im Lager. Aha, seht das? Das schmeckt ihm nicht. Scheinbar wird es so heiß, dass es abbrennt. Aber nicht beim Baum, gell? Die brennen nicht. Ja, Kumpel, zum Feuer tanzen. Aber wenn ich jetzt, pass mal auf, wenn ich es so mach. Dann brennen nur die Bladel weg, oder? Aha. Okay, Mann. Jetzt gehn wir aus. So, meinen Firepit wollt ich eigentlich da haben. Aber irgendwas Brennbares? Nicht, oder? Und Mann, ist die nicht einladend? In den Disco-Bunker? Jetzt, wenn ich da. Kriegt er den Bögen raus? Bei der Säulen. Und aus den Säulen krieg ich keine Bögen. Gut, überzeugt. Keine Bögen. Da müssen die, wart einmal. Theoretisch müsste man den Stor nehmen, oder? Der Medieval Wall. So, jetzt wenn ich doch an jede Ecken. Wenn ich sowas mach. Schaut das gut aus? Man müsste so ein bissel aufziehen. So, gib mir Säulen. Und, wo bist du hingekommen? Ja gut, die gehen jetzt nicht. Die hat gleich durchgehaut. Pass auf, Säulen und Bögen. Pass auf, meine Lounge-Stonne. Das is gut für Couch. Die is schon gut, aber in anner Farb. Die Goldstairs. Machen sie die gut? Goldblöcke gibt's aa, gell? Passen die zusammen? Aber ich sag dir, die Einrichtung machen wir das nächste Mal. Denn ich hab noch einen anderen Plan, was ich bauen möcht. So, es geht dann genau auf die Kanten aus, gell? Und was sagt er dazu? Kann man das lassen? Oder möchtest du das so lassen? Oder möchtest du, oder mal? Limestone-Säulen. Jetzt wenn ich da in der Mitte naus dazu. Und die nicht ballert. Die Qual der Wahl, gell? is unter Decken. Das schaut bescheuert aus. Ja gut, schwer zum Sagen. Weil ich find, das schaut aa ganz gut aus. Aber wenn du das drumherum hast, ob das dann noch gut ausschaut. Weil Ecken hab ich einige. Das heißt, an jede Ecken muss ich die Säulen mache. Ja, das such mal da oben. Da fehlt eine Ecke. Hat das einer gesehen? Moment, da hab ich noch dabei. Oh, Scheiße, schon wieder Schnaps. Kein Wunder, dass ich da einen Fehler reinhau. Ein Dächlein und ein Ecklein. Ja gut, das muss ich gleich mache. So, man vergiss es. Auf Ewigkeiten. Also ich sag dir, wir probieren's einmal mit denen. Mit den großen Säulen. Da an jede Ecken, gell? Ich glaub, das macht ein bissel mehr her. Bringt ein bissel Abwechslung rein. Das bedeutet aber, wir müssen jede Menge Säulen erstmal produzieren. Wie viel hat der Baden? Ich bin in Produktionslaune. Ja, du hier. Wo so viel in der Bunne drin? Hey, Mariachi. Wo ist mein Stor? Da ist er. Mit den durchprügeln. Wobei, ist schon wieder so weit. Säulen gehen flott, gell? Oh Gott, eine Massenproduktion. Und wann hast das? Wie alt ist? 114 Stück. Da wird gleich was noch produziert, gell?